Wir sind hinter einer Staumauer, mitten in Portugal in der Natur, haben ein paar Wanderer getroffen, die seit Tagen hier draußen schlafen. Guckt euch an, da unten ist ein riesen Pool, da sind einfach mega Fische drin. Jetzt gehen wir runter und werden die fangen. Das wird krass. Let's go. Gehen weiter. Oh, Biss! Ja, Fisch! Ja, Fisch! Ja! Den Gummi. Hier ist er. Black Bass.